Der heilige Antonius. Es war einmal ein frommer Mann, der war so fromm, wie nur ein Frommer fromm sein kann. Er wohnte oben auf des Bergen Höhen und konnte tief ins Tal hinuntersehen. Doch einmal ward dem frommen Mann zu warm. Er schwitzt an Händen, Füßen, unterm Arm. Er stieg hinab ins Tal zum kühlen Fluss, weil auch ein Frommer einmal baden gehen muss. Er suchte sich ein Plätzchen fein, von niemandem wollte er gesehen sein. Dann stieg er hinein in die kühle Flut, nur auf dem Kopf behielt er seinen Hut. Doch plötzlich raschelt's heftig in dem Busch. Es ging auf einmal husch, husch, husch. Er sah drei Mädchen kommen her, die hatten noch viel weniger an als er. Dem frommen Mann ward ganz bang zumut. Vor Angst griff er sofort nach seinem Hut und hielt ihn etwas oberhalb der Knie, dass niemand sehen konnte, was da war und wie. Die Mädchen schauten immer nach dem Hute hin. Dem Mann ward ganz bange in seinem Sinn. Er hielt vor Scham die Hände vors Gesicht. Und sieh da, der Hut fiel nicht.